Dieses zum Kauf angebotene modernisierte 6-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Berlin-Zehlendorf. 1939 wurde dieses Haus erbaut. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 520 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 2.500 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.